Klaus. Sound of Glories ist eine Mischung zwischen Open Air und Stadtfest. Es ist eingebettet in einer traumhaften Bergkulisse, mitten in der kleinsten Hauptstadt der Schweiz. Mein Name ist Johnny Dinner. Ich bin einer der Organisatoren des Stadt Open Air Sound of Glories. Dieses Jahr findet der Anlass zum 8. Mal statt. Auf unseren 2 Bühnen spielen nationale wie auch internationale Acts, die sich sehen und hören lassen. Außergewöhnlich bei uns ist, dass die Kantonstrasse 3 Tage gesperrt ist und so zum Festplatz wird. Während dem Sound of Glories herrscht so etwas wie ein Ausnahmezustand. Kanton, Gemeinde und viele Leute aus der Bevölkerung helfen mit, dass der Anlass zum Erfolg wird. Seit Jahren dürfen wir auf die Unterstützung von Swisslos zählen. Der Beitrag hilft uns unter anderem mit, damit wir die Eintrittspreise in einem moderaten Rahmen behalten dürfen. Die Lottoziehung wurde Ihnen präsentiert von Swisslos.